Ich bin einmal wieder ganz spät dran, hab'n Termin in der Stadt, jetzt wie komm' ich Na, ich nehm' mein Auto, mein cooles Cabrio, da bin ich sauschnell, gleich an Ort und Stell. Aber was ich kurz vorm Schluss, gar des Seeles, mir verzweifelt, auf der Link auf einmal stehe, wo sind, wenn ich so viele Parkplätze hin, ich seh's von beidem, krieg' ganz meine Knie. Da komm' der Baustell, überall Baustell, ganz egal, wo du hinmust, willst du zum Schlachthof raus, du kennst dich sowieso nicht mehr aus, wenn du meinst, du weißt, kommst du vor mit dem Dipp, die Absperrung ist jetzt aber andere, ich fahr's vor und zurück und hin und her, hast du gemeint, dass es noch wie gestern wär, mal geh's links um und dann wieder net, die Tollacherallee, die hat den Teufel gseh' und was schnett auf, lieg's auf den Arsch und landsch wieder in der Kapellestraß, guck' wie wir ausstehen, so blöd, so blöd, wegg' es so herbaustell. Herrgott, ich will mein Benzingeld zurück, die Umleitung bricht mir grad noch's knick, wenn du meinst, es gäb jetzt a bissl Ruh, ich schuf 1.03, holt Frankstraß zu, vor dem Mühlburger Tor geht's rechtsrum net, und wasch andersrum, krieg's ab, dein Fettweg an dem Baustell, da steht so ein Schild, gell. Auch als Fußgänger, da macht's gar kein Spaß, renn's zicke zacke über Karl- und Kaiserstraß, und bist mein H und M, hast's bis zum Karstadt geschafft, du bleibt da zwischen Rad und Schiene fast kein Platz. Du wärst zum Hirsch, gell, wisch zeige dessen Sinn, wegg' ich in Stab, nein, muss Fuchs und Haas sein. Der Europaplatz war nimweh schick, und's von der Strava gar net zum Bäcker geh, vorbei, vorbei, vorüber, und du kommst net nüber, net ums Verrecke, die ganze Strecke, von Sand und Dreck, bis vor ums Eck, egal wo du herkommst, mit und ohne Wagen, über Eis ins Aus, als hätte eine Bombe geschlagen, der Asphalt spritzt rum, die Erde bebt. So was hat die Pyramid, ja noch nie gehört, nee, und ich weh schon, gell, weib' sich Turm an Turm, rund und dick, so was trotz jedem Sturm. Dort am Marktplatz, ja, doch beim Schöpfschatz, hast's no net gseh, dann muss's mool higeh. Ach, du lieber Gott, was isch do fahne los, was isch des für ein riesiger Krane bloß, auf die linke Seite, warum ecklinge dor, do steht ma wie der Uchs vom Berg do vor, die rot-weiße Stange sind überall, was macht des Auto do, hat der hat doch n' Knall, da isch erst mool Ende, im Gelände. Es stockt und blockt und irgendwie, kommst dann doch weiter, frag net wie, doch bevor ich über die Kriegssprass sieg, sitz weiter hinne schon wieder, aus wie im Krieg. Dann fress's dir aus dem Krater, Richtung Theater, und fallest du hinbegrabe, dann fress's dir nicht. Im Spieß rudeln auf, brennt vom Ecklinger Dorf, ich schnur straks zurück wieder zum Marktplatz vor. Ich hab's jetzt satt, ich geh einfach nah, und steig ein und setz mich in die Straßenbar. Wenn ich Glück hab, komm in mein Kolbeplatz A, und bin auch gleich bei meinem Zahnarzt dran. Uf, am Rückweg steh ich in der Yorkstraße dann, und wart auf die Elfer, dass sie umsteigen kann. Aber sie kommt net, kommt net, kommt net. Nein, die kommt heut net. Hast net das Schild gseh'n? Da du's doch draufsteh'n. Ich komm' heim, Das kann Tage geh'n. Mit dem Handy am Ohr, sag ich, Schatz, komm schnell. Ich steh' da und find' kein Ersatzhaltestell. Bitte hol mich ab, sonst wach's ich noch an. Ich versteh's nicht, es kommt einfach kein Straßenbar. Da isch doch kein Baustell. Gar kein Baustell. Aber nee. Applaus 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 Vielen Dank.